Wer kennt nicht noch Lian Rimes' Hit Can't Fight the Moonlight aus dem Film Coyote Ugly? Die Blondine postete nun ein Foto von sich auf einer Bar und erinnert damit an die Filmszenen des 2000er Streifen. Sie schreibt dazu, Das passiert, wenn deine Freunde in Espen umziehen und eine abnormal geile private Bar eröffnen und Can't Fight the Moonlight spielen. Niemand konnte widerstehen. Coyote Ugly 2.0 Eine tatsächliche Fortsetzung von Coyote Ugly wird es wohl nicht geben, Rimes erinnert sich aber trotzdem gerne an die alten Zeiten zurück. Momentan ist sie übrigens glücklich mit Schauspieler Eddie Cibrian verheiratet und das schon seit 2011. Die beiden lernten sich bei den Dreharbeiten zu der Fernsehproduktion Nora Roberts das Leuchten des Himmels kennen und lieben.